Nee. Kein Rauch. Ist wohl schon warm, ne? Boah, das ist warm. Ja, etwas. Oh. Wie Alter! hab ich eine Mütze auf, ey? Meine Decke brennt, glaube ich. Eine Mütze ist eine geile Boah, jetzt geht's aber ab hier. Oh, Kann man... oh, meine Beine. Oh, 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 lass mal ein bisschen nach hinten. Ah! Ein schönes Feuer gemacht. Ach, fein. Feines Feuer. Feuer! Mein ganzes Bein ist nass, Ey, ey. das siehst du richtig beim Handy. Guck mal. Wenn du auf Feuer filmst, dann verdunkelt der drumherum. Und wenn du wieder auf die Leute, dann macht er wieder heller. Ja? Automatisch. Hauptsache Olli an der Decke. Nee, Restlichtverstärker ist das dann so. Olli ist voll schlimm. Alter, das ist so ultra schlimm. Ey, das ist so warm am Bein, ey. Soll ich auch ein bisschen Muck machen? Hör auf, ey. Ey, das geht ja. Sauber! Das geht überhaupt nicht. Ey, das kann ich, das ist saugeil. Also, hol. Der Stuhl brennt. Ja, egal, so ist geil. Olli, ich bin Tisch gerade. Hol das Handy auf. Olli, auf Boden nicht. Du hörst so, von Musik her. Was ist für Ali, wenn du hier nicht noch? Ja, ich glaube, ich muss eben ein Foto für Wiese machen. Hab ich auch schon. Voll im Stuhl. Und spätestens jetzt ist er wohl total verbrannt. Ja, und Platte. Lukas, sag hallo. Lade ich morgen beide hoch. Ich habe auch noch von gestern eins. Von gestern ist aber. Stimmt, da ist Lukas auch drauf. Ja. Aber kalt. Ich hab auch neue Schuhe, ey. Meine sind voll neu. Meine sind 2 Wochen alt. Ihr Motherfucker. Ihr habt alle so eine Paddelschuhe an.